Mein Blog heißt Meine Svenja und mein Slogan ist: Wenn ich das kann, kannst du das auch. Das ist daraus entstanden, dass mich viele Frauen, wenn ich irgendwas in meinem normalen Alltag gemacht habe, gefragt haben, boah, das könnte ich nie oder wie machst du das denn? Und ich dann immer gesagt habe, Entschuldigung, aber wenn ich das kann, kannst du das auch. Ja, völlig egal, ob das eine Wimpelkette nähen ist oder ein thailändisches Gericht kochen oder mehr mit den Kindern unternehmen oder häufiger mit deinem Mann schlafen. Sorry, das kann jeder, wenn er sich ein bisschen anstrengt. In meinen Schulungen zum Thema erfolgreich Bloggen bringe ich Menschen bei, was man alles braucht, um einen Blog zu haben, der eine Zielgruppe erreicht und das in einer gewissen Anzahl, also eher nach oben geschraubt, und diese Menschen mit den eigenen Inhalten glücklich macht und dazu bringt, ein besseres Leben zu führen. Am Bloggen fasziniert mich, dass jeder das, was ihn bewegt und was er lebt und was ihn berührt, aufschreiben kann für andere Menschen, vielleicht auch, um ihnen ein Wegweiser zu sein oder einen Weg aufzuzeigen. Bloggen ist für jeden interessant, der sich ausdrücken möchte, der eine Message hat und nicht im Sinne von höher gestellter Botschaft oder esoterisch, sondern einfach, der mit seinem Leben und mit seinen Talenten und seiner Energie was Positives bewegen möchte. Und für jeden, der sich schriftlich ausdrücken will und das eben jahrelang nicht konnte, weil die Medien da ja schön die kleine, enge Schachtel vorgesetzt haben, die hieß, ein Redakteur muss dich gut finden oder eine Zeitschrift will dich veröffentlichen oder eine Zeitung stellt dich an. Jetzt kann halt jeder was schreiben und gelesen werden. Ja, ich glaube gar nicht so, dass man extrovertiert sein muss, um Blogger zu sein. Ich glaube, man muss diesen inneren Zensor wegfallen lassen. Jeder von uns hat ja so eine Schranke. Man denkt was und bis man dann was sagt und was man sagt, ist oft ein langer Weg. Und wenn man das dann noch schreiben soll, sagen viele, ah ja, ich kann mich schriftlich nicht so gut ausdrücken. Und ich habe einfach diese Klappe im Hirn komplett geschreddert. Ich denke was und schreibe das. Und während ich das schreibe, wenn das jetzt zum Beispiel was sehr Bewegendes ist, kann mir das wirklich auch passieren, dass ich anfange zu lachen oder zu weinen. Dann weiß ich auch, dass die Leser nachher lachen oder weinen, weil das einfach für mich so funktioniert. Wenn man immer drüber nachdenkt, was andere denken dabei, dann funktioniert es für mich gar nicht. Also das muss direkt aus dem Gefühl, aus dem Herzen, aus den Gedanken, muss es direkt in die Tasten. Und man darf auf gar keinen Fall dazwischen irgendwie auf einer kleinen Plattform anhalten. Das funktioniert, glaube ich, nicht. Es gibt Blogs, die sind sehr ehrlich und sehr authentisch. Ich finde, das merkt man auch. Es gibt aber auch Blogger, die so tun, als wären sie jemand, der sie nicht sind oder über Themen schreiben, nur weil sie wissen, sie können Geld damit verdienen. Ich finde aber auch, das spürt man. Also ich bin ja der Meinung, dass jeder Leser ein Gespür bekommt, wie ehrlich meint der es mit mir. Ist natürlich einfacher, wenn jemand vor einem steht und zu einem spricht. Da kann man noch Gestik, Mimik und verschiedene Sachen einbeziehen. Aber ich finde auch, man spürt die schreibende Person dahinter. Und wenn jemand mit Herzblut schreibt, also ich erkenne das immer so, wenn ich was lese und jemand ist voll in seinem Text, dann erkenne ich das meist daran, dass das bei mir eine Geschichte auslöst. Also nehmen wir mal, jemand schreibt über Kindererziehung. Wenn ich sofort ab der ersten Sekunde mitdenke, oh, das kenne ich, oh, das ist bei mir auch so, dann schreibt der authentisch. Wenn ich denke, ach ja, eine ganz nette Kolumne, dann ist das nicht so. Man muss auf jeden Fall über was schreiben, was einen komplett begeistert. Wenn man das nicht tut, hat man von Anfang an verloren, weil so viel Arbeit da reinfließt und so viele Stunden da reinfließen, dass man, wenn man nicht von Anfang an mit voller Leidenschaft bei der Sache ist, dann ist man ziemlich schnell auch wieder draußen und lässt es sein. Wenn man einen erfolgreichen Blog haben möchte, muss man bereit sein, ins Statustief zu gehen, Hemmungen fallen zu lassen, zu zeigen, wie man wirklich ist, nicht nur die geschönte Version. Und zwar nicht nur im ungeschminkten Foto, sondern eben auch im ungeschminkten Text. Jeder streitet sich mal mit seinem Mann, jeder macht mal ein Essen, was nicht funktioniert und was nicht nachher schön fotografiert werden kann. Und je mehr man aus dem echten Leben erzählt und zum Anfassen wird, desto mehr kann der Leser oder die Leserin eben auch folgen und sich identifizieren. Ja, so ein Blog hat definitiv die Schnelligkeit, die man auf fast keinem anderen Medium hat, die Direktheit. Das heißt, du kannst deine Leute ja direkt kontaktieren, direkt ansprechen, direkt reagieren. Das finde ich, das ist was für mich so dieses zusätzliche Gewürz ist. Schreiben kann man auf ganz vielen Plattformen, aber Bloggen ist einfach dieses zum Anfassen, direkt, auch dieses Beieinandersein, auch in direkten Diskurs gehen. Wenn mal was nicht ist, kriegt man das auch direkt aufs Brot. Das bist aber gar nicht du, das hast du aber jetzt nicht so, finde ich aber jetzt nicht. Aber das ist eben auch das Bewegte, man ist so nah dran am Menschen.
Einen guten Text zu schreiben ist die eine Sache, bringt aber gar nichts, wenn man nicht weiß, wie man ihn schreiben muss, damit er im Internet auch gefunden wird, weil dann wird ihn keiner lesen und dann ist er auch nicht gut. Das heißt, ich muss mein Handwerk beherrschen. Wenn ich das Handwerk mit der Sprache beherrsche, das ist die Voraussetzung, die Grundvoraussetzung für jeden, der schreibt. Aber heutzutage ist eben das Internet zu beherrschen und die Optimierung für die Suchmaschine zu beherrschen der zweite Punkt des Handwerks, den man beherrschen muss. Für Suchmaschinen optimiert zu schreiben, ist meiner Meinung nach das Einfachste, was es gibt. Da wird wieder so ein Voodoo-Brimborium drum gemacht, dass jeder denkt, das ist eine Wissenschaft für sich. Ist es auch, aber ich würde jetzt mal sagen, wenn man 15 Sachen weiß und die bei jedem Text beherzigt, ist meine Erfahrung, kann ich mit meinem Text immer auf Google Seite 1 kommen. Also die Standardmöglichkeit, Geld mit einem Blog zu verdienen, ist über Affiliate-Programme. Das heißt, man setzt Links, für die man bezahlt wird, auf verschiedene Arten und Weisen. Aber die erfolgreichen Blogger, die ich kenne, und darüber spricht eigentlich niemand, die machen das alle durch ihre Persönlichkeit. Also die sprechen mit den Unternehmen direkt, die überlegen sich eigene Sachen, wie sie Geld verdienen können, die schlagen Dinge vor, die auf ihren Talenten beruhen. Also wenn ich jetzt zum Beispiel besonders gut koche oder besonders gut bastel und habe eine bestimmte Marke, mit der ich zusammenarbeiten will, dann überlege ich mir, wie kann ich mein Talent für die Marke gewinnbringend einsetzen, sodass die Marke Spaß hat, mit mir zusammenzuarbeiten. Also eigentlich geht es im Endeffekt immer um, dass alle mit einem Lachen vom Tisch aufstehen. Sie, weil sie eine emotionalere Bindung zu ihren Kunden hergestellt haben, über mich oder den Blogger, und der Blogger, weil er dafür Geld bekommt. Wenn man einen Kurs bei mir belegt, bringt das, dass man lernt, wie man von zu Hause aus relativ unkompliziert Geld verdient, und zwar in einer Art und Weise, die man selber skalieren kann. Das heißt, je mehr ich reingebe, desto mehr Geld kriege ich auch raus. Und in der heutigen Zeit, wo kein Job mehr wirklich sicher ist und wo auch viele Familien darauf angewiesen sind, zu zweit zu verdienen und oft auch Kinder da sind, ist Bloggen was eine tolle Flexibilität bringt. Das kann man bei mir lernen.